Ich möchte heute über Jonathan reden, den Sohn Sauls. Jonathan, der treue Sohn eines untreuen Vaters. Jonathan war der älteste Sohn Sauls, des ersten Königs von Israel. Und damit war er der Thronfolger. Er hatte ganz sicher viele Privilegien am Königshof und in der Regierungsmannschaft Sauls, und ihm stand eine Schlüsselrolle zu. Jonathan steht und kämpft an der Seite seines Vaters. Er ist ein treuer Sohn. Er ist auch ein unerschrockener Krieger und zeichnet sich durch sein festes Gottvertrauen und heldenhaftes Handeln für das Volk Israel aus. Bei einem der Kriege gegen die Philister wagt Jonathan sein Leben und geht mit seinem Waffenträger auf die Wache der Philister zu. Aus menschlicher Sicht haben die beiden keine Chance gegen die Übermacht. Aber Jonathan sagt zu seinem Waffenträger: Vielleicht wird der Herr etwas tun, denn es ist dem Herrn nicht schwer, durch viel oder wenig zu helfen. Der Herr bekennt sich zu diesem Glauben des jungen Jonathan und gibt ihm die Feinde Israels in seine Hände. Und so schenkt der Herr Israel durch Jonathan einen großen Sieg. Als dann eines Tages der junge David auf dem Schlachtfeld auftaucht und mutig gegen Goliath kämpft und ihn besiegt, ist Jonathan nicht neidisch auf David, wie sein Vater Saul. Nein, er sieht David nicht als Konkurrenz. Er bewundert den Glauben und den Heldenmut Davids. Er schließt David in sein Herz und er gewinnt ihn als Freund. Wir lesen über die beiden: Und Jonathan schloss mit David einen Bund, denn er hatte ihn lieb wie sein eigenes Leben. Und Jonathan zog seinen Rock aus, den er anhatte, und gab ihn David, dazu seine Kleider und sein Schwert, seinen Bogen und seinen Gürtel. Während im Herzen Sauls, des Königs und des Vaters von Jonathan, immer mehr Neid, Eifersucht und Hass gegen David aufkommen, handelt Jonathan völlig anders. Er liebt und er schätzt David, er bewundert seinen Glauben und er gönnt ihm den Erfolg. Während sein Vater ihn töten will, schützt er seinen Freund vor dem Hass und der Wut seines Vaters und begibt sich dabei selbst in Lebensgefahr. Er redet immer wieder gut über David vor seinem Vater und er verteidigt ihn. Es kommt sogar so weit, dass sein Vater ihn selbst dafür töten will. Jonathan ist ein selbstloser Freund. Er ist bereit, für David zu sterben. Er verzichtet auf sein Recht, der Thronfolger seines Vaters und der König Israels zu werden. Weil Jonathan ein Mann des Glaubens ist, versteht er, dass Gott seinen Vater für dessen Unglauben und den Ungehorsam verworfen hat. Er versteht, dass die Königsherrschaft seines Vaters und damit auch seine eigene Zukunft eine andere sein wird. Er wird nicht König werden, aber Jonathan rebelliert nicht dagegen. Als selbstloser Mann des Glaubens erkennt er an, dass Gott David zum König gewählt hat und ihn auch einsetzen wird. Und er sieht mit seinem Auge des Glaubens, dass Gott hier seine Absichten verwirklicht. Er steht mit ganzem Herzen hinter dieser Wahl Gottes, auch wenn sie aus menschlicher Sicht zu seinem eigenen Nachteil geschieht. Die beiden schließen einen Bund miteinander, den Jonathan so formuliert: Wenn mein Vater Böses gegen dich sinnt, so will ich es dir kundtun und dich ziehen lassen, dass du mit Frieden weggehen kannst. Und der Herr sei mit dir, wie er mit meinem Vater gewesen ist. Du aber wollest die Barmherzigkeit des Herrn an mir tun, solange ich lebe. Und wenn ich sterbe, so nimm deine Barmherzigkeit niemals fort von meinem Hause. Als Jonathan am nächsten Tag erfährt, dass sein Vater den festen Entschluss gefasst hat, David zu töten, trifft er ihn in der Wüste und die beiden verabschieden sich. Es ist ein sehr rührender und trauriger Abschied. Die zwei sehen sich zum letzten Mal. Und sie küssen einander und weinten miteinander. David aber am allermeisten.
Und Jonathan sprach zu David: Geh hin mit Frieden. Denn wir beide haben im Namen des Herrn geschworen und gesagt, der Herr sei Zeuge zwischen mir und dir, zwischen meinen Nachkommen und deinen Nachkommen in Ewigkeit. Jonathan ist der treue Sohn eines untreuen Vaters. Er ist ein Beispiel dafür, dass Kinder nicht automatisch in die Fußstapfen ihrer Eltern treten müssen. Er ist auch ein Beispiel für die Treue und Barmherzigkeit Gottes. Gott sieht das Herz. Er sah den ungeheuchelten Glauben im Herzen Jonathans und er bekannte sich zu ihm. Vielleicht bist du der einzige gläubige Mensch in deiner Familie. Vielleicht hast du in deinem Elternhaus unter deinen Geschwistern und Verwandten keine Vorbilder des Glaubens. Dann darfst du wissen, dass Gott deinen Glauben belohnen wird. Handle mutig im Glauben und bleibe deinem Gott treu. Folge Gott nach und sei ein Vorbild für andere. Bleibe Gott treu, was immer deine Umstände auch sein mögen. Gott wird dich gebrauchen und dich zum Werkzeug des Segens machen. Du, wie Jonathan, sei ein treuer Freund für einen jungen David, der in der Not ist und vielleicht deine Unterstützung dringend braucht. Jonathan blieb Gott treu, auch wenn es scheinbar zu seinem eigenen Nachteil führte. Er steht zur Wahrheit und zum Willen Gottes. Geleitet durch seinen Glauben opfert Jonathan sich selbst für David. Und damit ist er ein leuchtendes Beispiel dafür, was es bedeutet, ein treuer Freund zu sein.